Trockene und perfekt gestylte Haare in wenigen Minuten, das ist jetzt möglich mit dem Haarfön Classy Style von Trisa. Ich bin Christina und bin Expirli-Testerin. Normalerweise gehe ich am Föhn aus dem Weg, weil ich meine Haare nicht beschädigen möchte. Als ich aber erfahren habe, dass der Föhn eine Dual-Ionen-Funktion hat, musste ich ihn ausprobieren. Durch die Negativ- und Wasserionen wirkt es erfolgreich gegen Friss und die Haare werden so schön weich und glänzend. Zudem reinigt er sich innerhalb von 5 Sekunden selber, was langfristig gesehen ein Vorteil ist. Für mich ist er dank seiner praktischen Größe und dem Gewicht auch der perfekte Ferienbegleiter. Ich bin mega begeistert und kann den Föhn allen Frauen mit langen Haaren empfehlen, die auch schonend ihre Haare stylen wollen.